Riesenkängurus Valabes. Autor D. Selsamkensi. Die Filmaufnahmen hat der Autor Selsamkensi in Australien gedreht. Als Valabes werden mehrere Arten aus der Familie der Kängurus, Macropodidae, bezeichnet. Der Begriff Valabu ist allerdings nicht eindeutig. Im engeren Sinn, der hier verwendet wird, zählen nur 8 kleinere Arten der Gattung Macropus dazu, die in der Untergattung Noda Macropus zusammengefasst werden. In einem weiteren Sinn, wie auch im Englischen, werden alle kleineren Gattungen der Kängurus wie Hasenkängurus, Nagelkängurus, Buschkängurus, Vielander und Felskängurus dazu gerechnet. Valabes erreichen durchschnittlich eine Kopfrumpflänge von 70 bis 80 cm, eine Schwanzlänge von 60 bis 70 cm und ein Gewicht von rund 12 bis 20 kg, wobei die Männchen deutlich schwerer werden als die Weibchen. 2 Arten, das Derby und das Parma-Valabu, werden jedoch deutlich kleiner und leichter. Das Fell ist meist braun oder grau gefärbt, bei einigen Arten sind Streifen am Rücken oder im Gesicht oder andere Musterungen vorhanden. Wie bei den meisten Kängurus sind die Hinterbeine deutlich länger und kräftiger als die Vorderbeine. Der lange, muskulöse Schwanz dient bei den weiten Sprüngen dazu, das Gleichgewicht zu halten, beim Grasen wird er als Stütze eingesetzt. Valabes bewohnen die nördlichen, östlichen und südlichen Küstenregionen Australiens. Eine Art, das Flinkwalabu, kommt darüber hinaus auch auf Neuguinea vor. Aufgrund ihrer geringen Körpergröße bewohnen sie eher buschbestandenes und bewaldetes Gebiet als die großen Arten. Die Lebensweise der Valabes ist variabel. Generell sind sie jedoch eher dämmerungs- oder nachtaktiv und ruhen tagsüber. Neben einzelgängerischen Arten gibt es auch jene, die in Gruppen zusammenleben. Wie alle Kängurus sind sie Pflanzenfresser, die sich von Knospen, Farnen, Rinde, Gräsern, Kräutern und Blättern ernähren. Wenn es wenig regnet, kauen sie saftige Wurzeln gegen den Durst. Die Fortpflanzung entspricht der anderen Kängurus. Die Tragzeit beträgt 33 bis 38 Tage. Das blinde, taube und nackte Junge wiegt bei der Geburt weniger als 1 Gramm und hat noch unfertige Hinterbeine. Es kriecht ohne Hilfe der Mutter innerhalb weniger Minuten von der Geburtsöffnung in den Beutel und findet dort mittels seines Geruchs- und Tastsinnes eine der 4 Zitzen. Daran saugt es sich für mehr als ein halbes Jahr fest. Auch die verzögerte Geburt der Kängurus lässt sich bei den Valabes beobachten. Zu den Hauptbedrohungen der Valabes zählen die Zerstörung ihres Lebensraums durch Umwandlung in landwirtschaftlich genutzte Gebiete, die Nachstellung durch eingeschleppte Raubtiere wie den Rotfuchs und die Bejagung durch den Menschen. Früher wurden sie wegen ihres Fleisches und Felles bejagt, heute ist diese Praxis stark limitiert und bei einigen Arten ganz verboten. Eine Art, das östliche Irma-Valabu, ist ausgestorben, 2 weitere, das Parma und das Derby-Valabu, haben nur ein sehr eingeschränktes Verbreitungsgebiet, die übrigen 5 Arten sind noch relativ häufig. Die australische Rugby-Union-Nationalmannschaft wird auch The Wallabies genannt und trägt das Tier als Wappen. Während des Schafschiererstreiks im Jahre 1891 wurde das in Australien bekannte Lied Freedom on the Wallaby getextet. Es werden 8 Arten unterschieden. Das Flinkwalabu, Macropus agilis, ist das größte Valabu und lebt in Gruppen. Das Rückenstreifen-Valabu, M. dorsalis, ist durch einen schwarzen Rückenstreifen gekennzeichnet. Das Derby-Valabu, M. eugenii, ist die kleinste Valabu-Art. Sie bewohnt das südwestliche und südliche Australien. Das östliche Irma-Valabu, M. grui, das früher im Südosten Australiens lebte, ist ausgestorben. Das westliche Irma-Valabu, M. irma, bewohnt den Südwesten Australiens. Das Parma-Valabu, M. parma, galt schon als ausgestorben, bevor man Restbestände in Ostaustralien entdeckte. Das Hübschgesicht-Valabu, M. parui, ist an den weißen Gesichtsstreifen zu erkennen. Das Rotnacken- oder Benet-Valabu, M. rufogriseus, hat einen auffälligen roten Schulterbereich.
Das Sumpfwalabü, Walabia bicolor, zählt hingegen nicht zu den Walabes im eigentlichen Sinn, sondern wird in einer eigenen Gattung, Walabia, geführt. Walabes Riesenkängurus Tiere Animals Natur Selmkensi Selzamkensi